Ja, grüß eich. Liebe Leute. Na, jetzt sag ich einmal guten Morgen, weil es ist noch zeitig in der Früh. Aber ich bin heute schon sehr früh aufgestanden, aus einem Grund. Ganze Nacht ist mir ein Gedicht durch den Schädel gegangen, ne? Und das hat mich gedrängt, dass ich schon um 6 Uhr aufgestanden bin und im Wohnzimmer das Gedichtel dargebracht habe auf das Papier. Ja, das Gedicht hat noch keinen Titel, aber es hört sich, glaub ich, ganz gut an. Ah, bevor ich zum Lesen anfang, ein Schluckerl Kaffee. Zwecks Stärkung, ein Bierli um die Zeit vertrag ich noch nicht. Ah. Okay. Gestern war ich im Café Oral. Ha, ein super Lokal. Die Kellnerin hat mir einen geblasen, phänomenal. Ich hab sie die Goschen gepudert, total brutal. Aber sie hat gesagt, vampirgenial. Plötzlich ist mir gekommen, ich hab angespritzt, brachial. Das Lokal war der reinste Spermasaal. Und das Blasengel ist geschwommen und geschwommen. Und dann gluck, gluck untergegangen. Ertrunken im Café Oral, Welttotenmahl. Ich weiß, es war kein lustiges Gedicht, eher trauriges, tragisches, ne? Oder tragisch-komisch, wie auch immer. Ich hoff, es hat euch gefallen. Hört's die Musik im Hintergrund? Das nennt man Smooth Jazz. Das hör ich mir lieber an als die ganzen Schreihals in die Radiosender. Jetzt ist aus. Jetzt kommt aber gleich die nächste Nummer. Weiß nicht, wie's heißt. Ich sag nur danke fürs Zuhören. Ich hoff, euch hat das Gedicht gefallen. Grüß euch, bis zum nächsten Mal. Und noch einen schönen Tag.